Hier fährt der erste seiner Art, der neue Seat Arona. Aber der Arona ist nicht nur der erste Kleinwagen-Crossover der Spanier, sondern der erste im ganzen VW-Konzern. Nachdem die Spanier mit dem Ibiza schon vor der Konzernmutter mit dem Polo starten durfte, kommt jetzt auch der Arona vor dem 2018 geplanten Polo-SUV T-Cross. Und auch vor dem Skoda Polar und sogar vor dem für 2019 möglichen Audi Q1. Wie erwähnt, steht der Arona auf der MQB A0-Plattform, sprich der Ibiza liefert die Basis für das kleine SUV. Seine Verwandtschaft sieht man ihm aber kaum an. Die Spanier haben den Arona ein eigenes Gesicht gegeben. Die Front wirkt bullig und der Grill ist hoch angesetzt. Die Frontscheibe steht relativ steil. Lässt man den Blick nach unten schweifen, fällt der Unterbodenschutz ins Auge. Die rustikale Optik ist natürlich gewollt. Die Beplankung zieht sich über die Seiten bis zum Heck. Aber nicht nur optisch gewinnt der Arona Abstand zum Technikgeber Ibiza. Rund 4,14 Meter lang, 1,78 Meter breit und 1,55 Meter hoch. Damit ist er rund 8 cm länger als der Ibiza und hat gut 10 cm mehr Höhe. Und genau darauf kommt es ja auch an, wenn man ein SUV haben will. Man will Komfort und man will Platz. Und Platz, den hat man in der Tat. Wenn man hier hinten mal aufmacht, dann wird der Blick frei auf 400 Liter Stauraumvolumen. Das sind nochmal 45 Liter mehr als beim Ibiza. Und wenn man hier hinten die Sitzbank umklappt, so und so, sind es sogar 1280 Liter. So, die Sitzbank mal wie von Zauberhand wieder hochgestellt, denn wir wollen was zeigen, genau, dass man auch auf der Rückbank ordentlich Platz hat und Komfort. Denn wer hat es gemerkt, ich bin hier sehr viel eleganter und entspannter reingekommen, meinen dicken Hintern. Das liegt natürlich daran, dass die Sitzbank hier etwas höher liegt. Naturgesetz bei solch einem Auto. Das gilt natürlich auch für vorne. Nimmt man hier Platz, wird der Blick frei auf ein bestens aufgeräumtes Cockpit. Was auffällt, die Materialien sind wertiger als beim Ibiza. Leder, weiche Kunststoffe. Anders als beim Ibiza ist hier nicht alles aus Hartplastik. Das Armaturenbrett ist höher angelegt, was einem eine gute Übersicht verschafft und Sicherheit vermitteln soll. Das Multimediasystem sowie die Assistenten sind identisch zu dem, was der Ibiza auch bietet. Trotz rustikaler SUV-Optik, der Arona fährt nur mit Front- und nicht mit Allradantrieb vor. Seat sagt, es sei ein Crossover, das nicht für Offroad, sondern für den Großstadtdschungel gedacht ist. Das merkt man dann auch beim Fahren. In diesem kleinen SUV ist eigentlich so gut wie alles auf Komfort ausgelegt, allein die Dämmung. Es dringen kaum Motorengeräusche oder Fahrgeräusche in den Innenraum. Das ist schon richtig gut gemacht. Die Lenkung, wie beim Ibiza, feinfühlig mit einer guten Rückmeldung. Und das Fahrwerk, da sind wir wieder bei Komfort, schluckt eigentlich alles an Bodenwellen, was hier so rumliegt, einfach mal weg. Sehr, sehr gut. Allein in schnellen Kurven, da merkt man, der Arona hat eine deutlich höhere Seitenneigung als der Ibiza. Liegt natürlich an dem hohen Aufbau und dem höheren Gewicht. Der Motor, der zieht gerade unten rum richtig schön durch und hat mit dem kleinen SUV, was rund 1300 Kilogramm wiegt, keinerlei Probleme. Wir fahren den 1,6 TDI mit 6-Gang-Schaltgetriebe. Der bringt es auf 115 PS und hat ein maximales Drehmoment von 250 Newtonmetern. In 10,10 Sekunden beschleunigt der Arona auf 100 km/h. 185 sind Spitze. Alles bei einem Verbrauch von 4,1 Litern Diesel-Werksangabe. Natürlich stehen auch noch andere Aggregate zur Verfügung. Es gibt einen weiteren Diesel mit 95 PS sowie insgesamt drei Benziner. Einen 1 Liter Dreizylinder mit wahlweise 95 oder 115 PS und einen Vierzylinder mit 150 PS. Je nach Ausführung kombinierbar mit 5- und 6-Gang-Schaltgetriebe oder 7-Gang DSG. Seat darf zu Recht stolz sein auf diesen kleinen Arona, den wir da hinten sehen. Denn in Spanien ist ein wirklich schickes, praktikables und anständiges Crossover-SUV gelungen. Gute Motoren, gute Fahreigenschaften, gute Materialien, gute Verarbeitung und vor allen Dingen das kleine bisschen mehr an Platz und Komfort. Das konnte Seat bisher in diesem Segment so nicht anbieten. Das hat natürlich auch seinen Preis. Der Arona kostet in der Basis 15.590 Euro, dann ausgestattet mit einem Dreizylinder-Benziner mit 95 PS. Das geht natürlich schnell nach oben. Wenn man sich für einen größeren Motor, bessere Ausstattung und diverse Extras entscheidet, kann man schnell bei über 25.000 Euro landen.